Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge. Ich nehme das mal ein bisschen auf da. World of Warcraft! Wir sind da ja kurz davor, bei der Kriegshäupterin Sylvanas Windläuferin gehen sprechen, also Missionsrichtlinie zu machen. Und ich würde sagen, ja, ich plappere nicht lang. Komm, ich mache doch das gerade mal kurz. Ich was mir denkt, das kommt eine Sequenz. Okay. Ich brauche jemanden, dem ich uneingeschränkt vertrauen kann. Die Horde gewinnt diesen Krieg nur mit Verbündeten. Der kleine König hat etwas, das ihm nicht gehört. Ich will es zurück. Ihr müsst Sturmwind infiltrieren und einen politischen Gefangenen befreien, der den Verlauf des Krieges entscheiden könnte. Zu unseren Gunsten. Seid ihr der Aufgabe gewachsen? Wir enttäuschen euch nicht, meine Königin. Oh, davon bin ich überzeugt. Okay, alles klar. Wir müssen da irgendwie etwas infiltrieren gehen. Also wir haben jetzt hier ihr dürfen zuhören. Also wie es aussieht, landen wir direkt im Patch Battle for Azeroth. Oder Battle of Azeroth. Das wissen ich gar nicht sogar auswendig. Jetzt haben wir hier eine kleine Sequenz erlebt. Das heisst, wir werden in dem Fall in Sturmwind etwas müssen holen. In Sturmwind, wo eigentlich nicht so der Fall wäre. Grüße! Hey, Mann. Peace! Gut, alle sind hier. Machen wir uns da mal schon Platz da. Ah, okay. Jetzt habe ich gedacht, ich mache mir da schon Platz um den Tisch herum, um deiner Erzählungen zu lauschen. Aber wie es aussieht, ist das nicht so der Fall. Schließt das Szenario "Die Flucht aus Sturmwind" ab. Ich Quest habe einen annehmen. Trank für jeden von euch. Aber trinkt ihn noch nicht gleich. Okay. Lasst uns aufbrechen. Let's go. Let's go. Ich laufe einfach mal hinten an. Dann schauen wir mal, was die genau von uns wollen. Ich sehe da schon etwas leuchten da hinten. Das sieht schon ziemlich danach aus, als würden wir da dürfen etwas brauchen. Hirmanshorn Hadel. Ah, Hirmanshorn Hadel genommen. Okay, dann müssen wir das ja direkt mal machen. Okay, ich muss nichts machen. Ich darf einfach zuschauen und hören. So tue ich natürlich auch gerne mein XP verdienen. Wir brauchen für das nächste Level nur 83'000. Wir kommen über 7000 allein für die Quest über. Daher, nice. Nice. Phase 1. Im Schutz der Nacht infiltriert Sturm, Wind. Let's go. In Sturmwind sind wir voneinander abgeschnitten. Okay, ja. Ihr dringt mit Thalyssra und Rokhan ins Verlies ein und befreit die Gefangenen. Tönt schmackhaft. Okay, wir gehen Gefangene befreien. Unsere Späher haben einen geheimen Eingang entdeckt. Ich decke mit den Tauren euren Rückzug. Also, okay, alles klar. Hafen von Sollte die Sturmwind. Situation ausweglos sein, nehmt, was ich euch gegeben habe. Wo sind wir denn da auf der Karte? Es ermöglicht einen schnellen Tod. Okay, also dann haben wir einen Todestrank von ihr Wenn ihr die erhalten. Gefangenen befreit habt, bringt sie zu diesem Schiff dort unten. Welches? Das da? Das da? Das dort hinten? Okay. Welches? Er gibt mir keine Antwort. Und da haben wir einfach jemanden, der leer rumfliegt. Das ist ein leerer Adler. Ich werde Adler. euch finden. Viel Glück. Ja, danke vielmals. Ich habe eigentlich gehofft, du unterstützt uns. Nur grosse Klappen haben, sagen, was wir zu tun haben, aber selber nicht unterstützen in dieser ganzen Situation. Ich weiss nicht, ob ich so ein Fan davon bin. Ah, hinter uns ist noch einer. Sali. Da vorne hätten wir noch einen Sitzplatz frei gehabt sonst. So, also, infiltriert Sturmwind. Let's go. Öffnet den ab ins Abwasser. Öffnet den Zugangstor zur Kanalisation. Okay. Zerstören, zerstören. Kanalisation, der Tunnel stinkt. Okay, ja, wenn sie muss. Das Verlies. Bringt ins Verlies ein. Dringt. Ah, dringt. Ins Verlies ein. Okay, alles klar. Die siebte Legion ist hier. Wen immer wir rausholen, die Menschen lassen's echt nicht drauf ankommen. Ich gehe vor und spüre die Gefangenen auf. Gebt mir Deckung. Okay, let's go. Zeig mir, was. Ah, es ist ein Schurke. Seid vorsichtig. Dann lenken wir sie in dem Fall ab. Kein Problem. Wir töten die in dem Fall. Soweit ich das jetzt richtig verstanden habe. Ablenken ist töten. Ich hab gedacht, vielleicht zählen wir ihnen einfach einen Witz so aus Spaß raus. Aber wie es aussieht, ist das nicht so der Fall. Okay. Hey, und wegen der uns, wegen dem Interface, ich habe es ein bisschen länger gehabt als gedacht. Tut mir leid, das wird sich wahrscheinlich jetzt noch eine Folge ziehen. Einfach so nebenbei noch kurz so. So. Nochmal ein Heckenschütze der Sittenlegion. Die Sittenlegion ist, glaube ich, eine der stärksten Mannschaften, die die Allianz zu bieten hat. Also Gegner, blöd gesagt. Also so verstehe ich das jetzt plus minus. Der grösste Fehler, greif nie den Jäger selber an. So. Next one, der dort hinten auch noch. So, das ist ja alles gar kein Problem bis jetzt. Und der Schurke, der hat sich jetzt einfach verzogen. Ich sehe ihn, wie er da oben rumsteht. Oder wie genau muss ich das jetzt verstehen? Zuerst lässt uns der andere allein, jetzt lässt er uns allein mit ihr. Also jetzt sind wir nur noch das Zweite. Mal schauen, wie es weitergeht. So, mein lieber Vollstrecker, gute Nacht. Wir gehen einfach mal weiter. He? Ah, da oben wartet noch einer. Ah, sogar mehrere. Ah, da kommt er jetzt wieder in den Kampf hinein. So, ja, ihr habt die Hälfte besiegt, jetzt komme ich euch helfen. So, hä? WTF? Also die töten zusammen. Während ich einen töte, brauchen die echt. Ich sag gar nichts mehr. Ich sag gar nichts mehr. Ehre und Treue befreit Hochfürst Saurfang. Oh mein Gott! Sally! Ich bin Saurfang. Ihr glaubt, ihr wärt hier, um mich nach Orgrimmar zurückzubringen? Zurück zum Kriebzäutling? Aber da irrt ihr euch. Was meint ihr damit? Ich weiß nicht mehr, wie viel Zeit ich in dieser Zelle verbracht habe. Aber es spielt auch keine Rolle. Nach allem, was sie getan hat, kehre ich niemals zu ihrer Horde zurück. Vergesst niemals den Unterschied zwischen Loyalität und Ehre. Und betet, dass ihr niemals wählen müsst. Ihr kommt nicht mit uns. Wir wissen beide, ihr seid nicht wegen mir hier. Die, die ihr sucht, findet ihr am Ende des Gangs. Ich verstehe. Ihr seid euch sicher, Hochfürst? Schade. Hier lang. Das Primärziel, befreit die Gefangenen und entkommt aus dem Verlies. Aber mega schade, ich bin mega Fan vom Saurfang. Das war mal ein richtig anständiger Typ gewesen, im Großen und Ganzen. Also wenn man das betrachtet. Ich bin auch nicht so der grösste Fan davon, dass Sylvanas da die Horde übernommen hat. Am liebsten war mir immer noch der Thrall gewesen. Einer der allerersten, das war mir wirklich einer der liebsten gewesen. Ich hoffe, ich habe es richtig ausgesprochen, Thrall. Aber der ist ja irgendwie momentan nicht mehr rum. Ich weiss ja gar nicht, wie es dazu gekommen ist, dass er eigentlich nicht mehr der Anführer von der Horden ist. Aber ich glaube, er hat das nie von Anfang an irgendwie nie wollen. Aber so laufend auf der Geschichte bin ich halt wirklich nicht. Darum wundert es mich jetzt auch. Also, aber ich freue mich jetzt einfach auf die Schattenlande. Das heisst, wir werden jetzt in dem Fall komplett durchquesten Battle of Azeroth. Das ist, glaube ich, der Anfang davon, wenn ich mich nicht täusche. Und danach werden wir in dem Fall direkt in die Schattenlande gewiesen. Dann werden wir jetzt wahrscheinlich bis Level 50 wirklich mit dem zu tun haben. Wie ich versprochen habe, Prinzessin. Ja, Sally miteinander. Danke. Mein Prophet sagt mir, ihr seid auf unserer Seite. Ah, das ist ein Prophet. Euch kenne ich doch. Ihr seid die Schlange, die... Wir sind hier auf Geheiß der Horde. Ich bin Talisra und das ist Rokan. Vorstellungen machen wir später. Riegelt alles ab! Das ist echt fieser Voodoo. Talisra? Ein Nullifikationsfeld. Ich kann nicht zaubern. Mir Okay. nach, los. Wir sind irgendwie mit einem Zauber beleidigt worden. Ich laufe jetzt denen einfach mal hinten an, mal schauen, was passiert. Wir müssen hier weg. Ich laufe jetzt wirklich einfach mal denen hinten an und schau mal, was passiert. Wie kommen wir raus? Hier lang. Das wäre ein Fehler. Wir müssen in die andere Richtung. Wehe, das stimmt nicht. Okay. Also wir haben alle Stille auf uns, also das bedeutet, glaube ich, dass wir nicht zaubern können. Ich kann das nicht angreifen. Okay, und sie hat es geschafft zu zaubern und das aufzuheben. Also sie muss wirklich eine mächtige Zauberin sein, die wir da gerade am Befreien sind. Ah, ich sehe gerade nichts. Schon ein bisschen die Augen offen behalten wegen meiner Drachenfalke. Da ist nochmal einer, helft doch einmal. Okay. Okay. Wir schiessen jetzt einfach einen nach dem anderen ab und schauen, dass wir da irgendwie aus dem gefährlichen Verlies rauskommen. Vorne wartet auch schon die Nächsten. Okay, wir haben momentan ziemlich viel wenig Fokus am Start. Ich muss mal schauen, dass ich ein bisschen sparsamer damit umgehen kann. Nice, okay. Und wer sagt das? Du? Ja, genau. Hat die uns gerade Abschaum genannt? Hallo? Horden ist das Beste, was es gibt. Sie hat einfach momentan ein paar kleine Fehler an sich. Ja, sobald wir die tot haben, werden die anderen auch verschwinden, genau. Okay, nice. Bis jetzt läuft das ziemlich gut. Hier riecht's nicht angenehm. Ja, das habe ich mir eben auch gedacht. Die Kanalisation rein, bei dem Gestank. Ja. Etwas regt sich in der Stadt. Überall Wachen. Wir können hier nicht lange bleiben. Ich kann uns versteckt halten. Wir müssen hier raus. Ich kann uns der Wache noch vorbeischmuggeln. Sagt Bescheid, wenn ihr bereit seid. Auf geht's! Los. Bleibt zusammen wie ein Team. Okay, einfach schön in seinem Kreis drinnen bleiben, dann sollten wir unaufbemerkt an denen können vorbeilaufen. Hergehört, Bürger von Sturmwind! Infiltratoren der Horde sind ins Verlies vorgedrungen. Zivilisten sollten in ihren Häusern bleiben, bis die Gefahr gebannt ist. Oh, es ist einfach losgelaufen, dich. Befehl des Königs! Okay, also Zivilisten müssen drinnen bleiben, weil sie Angst haben. Okay. Die Horde ist doch eigentlich ganz lieb. Weiter. Ich sehe nichts. So, jetzt. Der Prophet weiss, was läuft. Er ist da richtig am Sagen, was geht. He? Hätte ich auch gewusst, irgendwie, dass wir vorauskommen. Hey, schnell. Wow. Runter vom Weg. Ui, das war knapp gewesen. Jetzt hätte ich fast falsch gedrückt. Hups. Aber einfach schön bei ihm bleiben und so. Was glaubt ihr, wer in das Verlies eingebrochen ist? Gehen wir über die Brücke. Außer euer Prophet hat ein Problem damit. Keine Sorge. Wir kriegen schon mit, wenn sein Leben in Gefahr ist. Alles klar. Also blöd gesagt ist er wahrscheinlich ein richtiger Prophet. Also wenn sein Leben in Gefahr ist, dann würde er uns... Kanal. Sofort. Sofort. Okay. Alles klar. Alduin Wrynn, also der König von Sturmwind, ist gerade da durchgekommen. Laut dem SI-7 ist der Feind in der Nähe der Burg gesehen worden. Also es kommt mir langsam vor, als wüsste der Prophet wirklich mehr, als man denkt. Wachsamkeit ist unser Schutz. Okay. Eine kleine Vorwarnung hätte nicht geschadet. Die war offensichtlich nicht nötig. Okay. Keine Unterbrechung mehr bis zu den Docks. Sagt, wenn's losgehen kann, Champion. Okay, ich darf sagen, wenn's losgeht. Ich würde sagen, ich bin gleich hinter euch. Let's go! Ich hab gesehen, Los geht's. Diese Welt Bleibt zusammen. Schön beieinander bleiben. Nicht gefallen. Okay. Ich sehe nichts. Ab und zu ist es mühsam mit diesen Bäumen da. Ich muss ja halt ein bisschen näher ran zoomen. Ja, so ist les. Kommen die Leute. Wir machen das super. Wir bekommen das an. Let's go! Ich glaube, das ist es wirklich, also wenn man das sich einfach daran halten, genau schon bei ihm zu bleiben, ist das nicht einmal so schwierig, wie man denkt. Oder? Moment, wo sind die Wachen? Da hinter uns hat's ja gehabt. Vielleicht ist es nichts. Nun, nix ist es nicht. Nix ist es nicht. Weit hinter feindlichen Linien. Sogar noch groß geschrieben weit. Caps Lock. Wie man immer genau sagt. Worgen? Es sind zu viele. Die Barriere wird nicht halten. Macht sie kalt, bevor sie durchbrechen. Okay, töten, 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 schnellstmöglich töten. Gefunden, mein König. Das Problem ist, ich muss da schnell meine. Beute als Trophäen. Euer Begleiter ist tot! Wann ist denn der tot? Wann sind die gestorben? Hä? Ah, ich muss da drinnen bleiben gerade momentan. Jetzt müssen wir halt mal ohne unsere Begleiter rauskommen. Ich glaube, jetzt ist so der richtige Moment, wo wir sie einfach brauchen. Let's go! Okay, nice, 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 nice. Die haben wir schon mal. Weiter geht's. Kommen. Ah, da ist noch einer. Den habe ich gar nicht gesehen. Wir müssen Deckung suchen. Okay. Ja, was willst du denn mit dieser Fackel? Dann nimm sie, wenn sie die brauchst. Ich bin eher darauf konzentriert, dass wir wirklich auch irgendwie da rauskommen. Wir müssen zurück zu den Kanälen. Mir nach. Schnell, schnell, schnell. Und der hat die Fackel in der Hand. Hier wollt ihr nicht weiter. Was denn nun schon wieder? Ich wusste, die Horde kann grausam sein. Rücksichtslos in ihrem Streben nach dem Sieg. Aber das ist Irrsinn. Jaina! Ihr werdet hier sterben. Und ein namenloses Grab wird alles sein, was von euch bleibt. Ja, mit der wollte ich mir jetzt ehrlich gesagt wirklich nicht anlegen. Lauft! Jaina, die von Anfang an mit dabei, von der Warcraft-Seite, also wirklich auch schon vor World of Warcraft. Hat noch an der Seite vom Arthas gekämpft, wo er noch nicht der König von Untoten war. Also jetzt ja auch nicht mehr, jetzt ist er tot. Immer noch einer meiner absoluten Lieblingscharaktere, der Lich King, also der Arthas als Lich King. Man sollte meinen, eine Stadt aus Stein ist weniger. Jetzt fängt der einfach an, Zeug abfackeln. Ihr seid echt ein grausamer Feind, Sul. Okay. Wo ist jetzt Jaina? Mit der müssen wir wirklich aufpassen. Die hat einiges auf Lager. Und mit, ja, einer von der krassesten Magierinnen, würde ich jetzt mal behaupten, die es gibt. Dort hinten steht einer. Nice, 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 nice. Hast du super gemacht. Ich habe schon gedacht, du hast uns komplett in den Stich gelassen, du Löli. Champion der Banshee, ich bin bereit. Let's go, komm. Keine diplomatische Lösung. Die Vorzeigediplomatin der Allianz scheint diesmal keine Gefangenen zu machen. Okay. Nein, Jaina ist da voll am Gas gegeben. Das ist wahrscheinlich wirklich gerade komplett ihre Magie. Er zündet da wieder irgendetwas an. Dann lassen wir ihn das einmal machen. Er hat es lieber ein bisschen rumzufackeln, anstatt abzuhauen. Und jetzt fackelt er ihre Vorräte ab. Why not? Bis hierher und nicht weiter! Wo bist du denn? Blockiert unseren Fluchtweg! Hört auf zu gaffen und durchbrecht das Eis! Ja, ich hab's auch gerade gecheckt. Hör doch auf gaffen und mach mal etwas. Ihr werdet in dieser Stadt keinem mehr Leid zufügen. Sterbt, Hordenabschaum! Die nennt mich jedes Mal Abschaum. Geht's dir denn eigentlich noch? Ein Loa erhört uns. Mächtiger Rezan, leiht mir eure Kraft. Wo ist denn die? Muss ich da nicht das Zeitlimit, oder? Wo ist denn die? Okay, let's go, let's go. Bevor sie kommt, auf die habe ich keine Lust. Zwar kein Rezan, aber ich schulde ihm meinen Dank. Gut gesprochen, ja. Sie hat uns gerade in einer Ihre guten... Streitkräfte müssen aus Lordaeron zurück sein. Wie überwinden wir so viele? Und er fackelt schon wieder. Dafür wurde gesorgt. Seht selbst. Okay, ich laufe mal lieber ihm hinein an, weil es dunkelt mich, als wüsste er, was er macht. Dort hinten ist er wieder am Fackeln. Ich muss ein paar Gegner zum Besiegen. Okay. Ja, das ist Papperlapapp, die machen wir ja easy flach. So einen Angriff hätte ich auch gerne, was der jetzt gerade gemacht hat. So einen Mehrfachschuss durchgehend. So, lo, komm da. Next one. So, nice, alle besiegt. Loot gibt's keinen. Weiter geht's. Ab zum Schiff. Wieso wollen wir denn gegen die kämpfen, wenn wir zum Schiff müssen? Hä? Die haben das ja gar nicht angegriffen. Wieso nicht einfach dran vorbeilaufen? Der hängt da mit seiner Fackel umeinander. Der zünzelt einfach mega gern. Also es kommt mir so vor. Mann. Aber auch mit dieser Musik, mit dieser dramatischen. Komm, nicht mehr viel fehlt. Nice, okay. Ah, da ist das Stegen runter. Das habe ich gar nicht gesehen hinter dem Teil. Oh mein Gott. Okay, jetzt zündet er das Fass an. Der ist wirklich hauptsächlich am Rumzünzeln, habe ich das Gefühl. Okay. Da hinten steht auch nochmal eine Armee voll. Wohin schiessest du? Da hinten sind's. Mann, der Löli. Ah, da hat's noch einen. Den habe ich gar nicht gesehen. Da. Let's go. Weiter geht's. Ja, gegen die müssen wir auch noch kämpfen. Okay. Die hat irgendetwas vor. Ah nein, die hat einfach vorne kämpfen und direkt einmal Tacheles reden mit denen. Er ist eher der Hänger, hä? Er ist wirklich eher der Hänger. Das sind alles Paladine. Brane Paladine. So. Weiter geht's. Und zu dem Fall zu dem Schiff da. Okay. Also, wir sollten da warten. Ah, was? Lasan, der schlaue Elchmacker. Hä? Ich brauch 20 dieser Vögel. Ah, jetzt hat er die Hälfte weggeräumt mit den Vögeln. Nice. So lässt es natürlich auch gut kämpfen, aber jetzt hinten sehe ich schon eine Person, mit der ich nichts zu tun habe. Lady Jaina. Lady Jaina wartet jetzt hinten schon auf einen gewaltigen Kampf mit uns. Ich weiss jetzt nicht, ob wir gegen die in einen Kampf mitgehen oder nicht. Das wäre aber schon ein bisschen gescheiter. Mit der Kampfkraft, die wir da haben, haben wir keine Chance gegen die. Das kann ich jetzt schon sagen. Und zwar einfach, weil ich sie von der früheren Zeiten kenne. Die hat einiges mehr auf dem Lager, als viele denken. Sie folgen uns nicht? Ja, nein, würde ich auch nicht, wenn die Lady Jaina davon ist. Aber ich glaube, ich weiß warum. Seht! Ja, weil niemand will, Probleme mit ihr bekommen. Dass sie ihre Zauber einfach machen kann. Die kalte Logik des Schicksals. Euer kleiner Ausbruch. Ergebt euch und ich bringe euch ins Verlies zurück, wo ihr hingehört. Dort wartet ihr auf das Urteil des Königs. Bei allem Respekt, wir verpassen unser Schiff. Okay. Was passiert? Ja, eben. Nur nicht so voreilig. Ihr könnt uns überwältigen und vermutlich auch töten. Aber die Uhr tickt. Nein, das kann nicht sein. Mir scheint die Hilfe von dem Magier mit euren Fähigkeiten. Oh shit. Gerade sehr gelegen. Das hier ist noch nicht vorbei. Oh shit. Oh shit. Er hat sie so richtig. Oh mein Gott. Darum war er die ganze Zeit im Zünzeln. Dem sollen die Loa beistehen, so er. Ich hab viele große. Ich glaub, das Wort, das ihr sucht, ist. Danke! Danke, wirklich. Krasses Sieg. Der hat jetzt wirklich gerade allen gezeigt, wie man es macht. Ganz gleich wie die Wunsch eures Kryptoiden lauten, ich muss zu meinem Volk zurück. Wir reisen nach Zul'Zazar. Das ist mein Schiff. Keineswegs. Los geht's. Weiter geht's, bevor die da noch unser Schiff infiltrieren oder angreifen, was auch immer. Los geht's! Es scheint, die Allianzköter haben unsere Fährte verloren. Gut, gut. Unsere Reise ist schon bald vorbei. Ich hoffe, Sylvanas Vertrauen wird nicht enttäuscht. Sie wirkt echt ziemlich machtvoll, souverän, immer Herrin der Lage. Es ist eine Ehre, meiner Königin zu dienen. Meine Prinzessin ist auch willensstark und von sich überzeugt. Unser König hat mit ihr immer so seine Schwierigkeiten. Okay. O mächtiger Resan. Ja, wer ich ist das überhaupt? wusste, ihr kommt, wenn ich Rat erflehe. Sprecht, und ich erhöre euch. Ich bring uns Hilfe von der Horde. Aber mein Vater würde mein Handeln sicher verurteilen. Leitet mich. Ihr seid der Loa, der Könige und Königinnen. Meine Augen sehen viel. Sie sehen eure Kühnheit, eure Macht und Feinde, die beides fürchten. Und die, die nach eurem Untergang trachten, sind hier. Oh shit. Oh shit, das ist ein Riesendrache oder etwas. Kurs auf die Nebelbank! Die Segel! Wir haben keinen Wind! Wir laufen voll Wasser! Willkommen. Wow. Jetzt wissen wir wenigstens, wer ihre Gebeter ist. Wahrscheinlich auch der Drache, den wir da hinten sehen. Aber die hat etwas auf dem Kasten. Wow. Jö. Oh, Zena. Hallo, meine Kleine. Hast du mich vermisst? Kommt, Champion der Horde. Wir statten meinem Vater einen Besuch ab. Sul, bis später. Alles klar, wir statten ihrem Vater einen Besuch ab. Bestrufensterbefix. Questgegenstand, der einfachste Ausweg. Wird euch töten. Ah, das geben wir jetzt zurück. Quest bei Ende. Jetzt haben wir bei ihr nochmal eine Quest, aber was ich jetzt schon mal machen, ist ganz kurz. Und zwar habe ich da nämlich... No comment, no comment. Da tue ich mich doch passend kleiden zu ihr. Reiten mit Prinzessin Talania. Let's go! Dann können wir uns ja wenigstens schon mal ein bisschen den Umständen anpassen. Aber es ist allgemein mega ein epischer, schöner Ort da. Nicht lange allein sein, Champion. Es gibt was über mein Königreich, das ihr wissen solltet. Sandala ist umgeben von Feinden. Von innen und außen. Deswegen habe ich versucht, die Horde zu finden. Deshalb brauche ich euch, ihren größten Champion. Bluttrolle fallen von Norden ein und verschleppen unsere Leute in die Sümpfe von Nazmir. Keiner ist zurückgekehrt. Aber der Rat der Sanchuli mit seinen Intriganten und alten Knackern redet die Bedrohung klein. Die haben meinen Vater überzeugt, nichts zu tun. Prinzessin. Ihr gehört So, ah, okay. Halt. Sagtet ihr eurem Vater, ihr werdet die Welt entdecken. Nicht, dass ihr mit den Hunden der Horde verhandelt. Ihr sollt dieses Königreich beschützen. Wenn ihr eure Pflicht nicht erfüllt, muss ich wen anders finden. Um das Königreich zu schützen, Wär's das Beste, wenn ich dieses Ding da nach Voldun verbann. Die Horde hat in Sandala nichts zu suchen. Ihr habt nicht über das Schicksal zu entscheiden, General. Ihr auch nicht. Eurem Vater missfällt, dass ihr diese Kreaturen hierher gebracht habt. Ich soll euch umgehend zu ihm bringen. Okay, also habe ich jetzt ganz kurz die Musik abgestellt, dass man ein bisschen besser hört, was die da am Blabberle sind. Trefft euch mit König Rastakhan. Das machen wir doch jetzt noch ganz kurz. Let's go, jetzt dürfen wir auf dem reiten. Okay, let's go. Mit ihr zusammen, nice. Ich sollte euch warnen. Mein Vater ist zwar engstirnig, aber er ist echt aufmerksam. Wette, er weiß schon, dass ihr mich aus Sturmwind befreit habt. Zollt ihm einfach Respekt und lasst ihn reden. Dann schmeißt er euch hoffentlich nicht von der Pyramide. Aber gerade so. Hey! Böse Typ. Wieso soll er mich halt einfach auf der Klippe rühren, auf der Pyramide? Sieht nämlich richtig episch aus, wenn man das so anschaut. Ich glaube, in so einer Sicht kommen wir lange nicht mehr rüber. So eine ganz feine kleine Insel bis jetzt so. Schmackhaft. Die übernehmen wir doch. Da, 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 da. Ich liebe den Sound einfach. So, bringt mich zum König Rastakhan. Mein König, die Horde ist nur hier, um unsere Flotte für ihren untoten Kriegshäuptling zu stehlen. Dieser Champion hat der Macht von Sturmwind getrotzt, um Sul und mich zu retten. Dafür hat er eine Audienz verdient. Genug! Ich entscheide, was mit dem Fremdling passiert. Jakraset hat recht. Ihr braucht die Stärke unserer Flotte gegen die Allianz. Aber meine Tochter hat auch recht. Ihre Rettung hat echt Mut erfordert. Sowas bewundere ich. Da ist Tempel der König. Fürchtet, ich sehe nicht, wer wirklich unser Feind ist. Aber ich bin nicht so blind, wie sie denkt. Lasst uns sehen, ob die Horde sich bewährt. Bringt sie im großen Siegel unter. Sie sind meine Gäste. Vorerst. Nur Zandalari dürfen diese heiligen Hallen betreten. Das Gesetz ist eindeutig. Solange ich hier König bin, sag ich, was Gesetz ist. Das ganze Königreich schaut auf euch, Champion. Mit dem heutigen Tag ernenne ich euch zur Stimme der Horde. Wir sind somit die Stimme vor der Horde vom König höchstpersönlich ernannt worden. Der General hat irgendein Problem mit uns, habe ich das Gefühl. Aber wissen die was? Wenn wir also so eine wunderschöne Aussicht haben mit dem König zusammen, würde ich sonst mal sagen an dieser Stelle, danke vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, euch hat Spass gemacht. Wir sind jetzt mal in der goldenen Thron momentan. Also in, ich weiß gar nicht, wo sind wir genau? Dazar Alor. Wir sind in Dazar Alor, keine Ahnung. Aber ich würde sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder, wenn es wieder heisst, eine Runde World of Warcraft mit eurem Schweiz. Danke vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, euch hat Spass gemacht. Bis dann. Ciao.